Hallo an alle Zuschauer. Heute reparieren wir mal ein Kundengerät, und zwar dieses hier, ein HP 17 F022 NG mit folgender Fehlermeldung: Smart Hard Disk Error. So, bauen wir mal auseinander und gucken, was er hat. Gut, schauen wir mal an. Und hier, Schnapsglas für die Schrauben. Akku habe ich schon entfernt, ging ein bisschen schwer raus. Ansonsten jetzt erstmal alle Schrauben raus. Hier ist normalerweise eine Abdeckung drüber, so wie hier. Die fehlt aber schon. Das ist wichtig. Da ist nämlich auch eine Schraube drunter. Und ansonsten brauchen wir erstmal. Die will nicht raus. Macht aber nichts. Fällt nachher eh raus. So. Jetzt die Löcher raus. So. Wichtig. Auch noch 2 Schrauben. Dann drehen wir den mal um. So. Dann die kleine an der Seite. So. Die beiden. Unter der Gummiabdeckung. Gummifüß. Auch noch Schrauben. Mal. Und dann zack. Ab. So. Da ist noch eine Schraube. Da ist noch eine Schraube. Dort und dort. Okay. Die dreht sich mit, die ist lose. Kriegen wir nicht mehr lose. Die dreht sich auch. Gut. Schauen wir nochmal, ob alle Schrauben raus sind. Ja. Die wollte ja nicht. Okay. Gut. Dann
würde ich vorschlagen, mal hier anfangen. Und hier. Oder mit einem Plastiktool. Nehmen wir eine Fingernägel. Zerkratzt man nicht. Ansonsten kann man ja auch so ein Plastikdings nehmen. Geht auch. Ist aber kein Metall. Damit wir es nicht zerkratzen. Das Ganze. Ja. Ein bisschen drunter. Hier. Ja. Gut aus. So. Zur anderen Seite weiter. Hört sich alles ein bisschen wild an. Lass die Schrauben. Super. Ja, hier hinten ist es auch noch eingeklickt. Da vorsichtig hochhebeln. So, machen wir erstmal. Dann schauen wir mal. Mal sehen. 6 Kabel. Ja, ja. Sieht ja alles schon ganz wild aus. Das Flexkabel und da hinten ist auch noch ein Flexkabel. Das popeln wir dann erstmal raus. Ja, mal. Tada. Das sieht alles erstmal schon mal recht duster aus. Da. Naja. Gut. Oder am besten ist das hier zu sehen. Ein wenig überhitzt. Naja, schauen wir mal, inwieweit wir das gereinigt kriegen. Gut, kurze Pause, geht gleich weiter. Weiter geht's. Das hier einmal grob sauber machen. Richtig schön wird das eh nicht mehr. Hier die Folie ab. Wenigstens den losen Dreck ab. Mit Pinsel und Staubsauger. Und dann schauen wir mal. Das legen wir erstmal beiseite. Dann bauen wir mal die Festplatte aus.
Gut. Die nehme ich mir jetzt mal irgendwie an meinen Linux-PC und schau mal, was sie halt. So, wie ja schon mit der Fehlermeldung HDD-Defekt, Smart Rot, Vorsicht, Datenträger wird bald aussetzen. Hab das Ganze mal versucht zu klonen auf eine SSD. Diese da. Ähm, Hat auch funktioniert, also soweit hat sie nur durchgehalten, die Festplatte. Jetzt reinigen wir das Ganze und bauen wir das zusammen. Und als erstes Mainboard ausbauen. Damit wir das alles mal ein bisschen sauber machen können. Wie neu wird er hinterher trotzdem nicht aussehen. Aber besser kühlen sollte er dann wieder. Am Mainbauschrauben lösen. Markiert mit einem weißen Pfeil. WLAN-Karte lösen. Mal einen Strom ziehen. Auch ein Kreuz, nur ein bisschen schmaler. So. Und raus. Arduino. Die da. Also, die auch noch. Ah, geht besser. Gut. Wenn alle Schrauben los sind. Ja, okay. So, vorsichtig. Strom abziehen. Kann man das erkennen? Scheint ein Raucherhaushalt zu sein. Gut. Lüfter ab. So. Oh, neue Wärmeleitpaste. Hier sorgen wir einmal durch. Alles fest. Alles fest. Ist ja krass. Naja, das Saugen, das mache ich gleich mal. Und sehen wir uns gleich wieder. Grob alles weggesaugt. Mit dem Pinsel ein bisschen gelöst. Alles, was abging, ist weggesaugt. Dann schauen wir uns jetzt mal das Mainboard an.
Ja, ein gutes Stück. So, lösen wir das. Und das. Ja. Man kann noch durchgucken, glaube ich. Das ist alles rau. Alles rau. Krass. Gut. Hier genau dasselbe. Das lose. Und dann reinigen wir das so gut es geht. Okay. Das ist sogar noch ein bisschen feucht, die Wärmeleitpaste. Noch gar nicht so alt. Wurde vielleicht schon mal was gemacht. Okay. Krass, krass. Wahnsinn. Gut. Also, Pinsel runter. Soweit es denn abgeht. Der Hoppla läuft. Lief. So. Gut. Das erstmal. Alles fest. Alles fest. Müsste man eigentlich alles neu machen, ne? Aber da wird der Rucksack auch wieder so aussehen. So. Gut. Kurze Pause. Ich teste mal kurz den Lüfter. Oh, getestet. Dreht sich. Hätte ich jetzt ja nicht gedacht. Gut. Oh ja. So, Kunden bedient. Weiter geht's. Ich hoffe, ob man das hier sauber kriegt.
Ja. Besser wird's nicht. Aber es kommt Luft durch. So, machen wir hier mal fix sauer. Kleinen Moment. Gut. Die Wärmeleitpasse ab. Okay. Ich noch. Gut. So. Genau. Genau. Mal neu. Das ist alles festgebrannt. Und vielleicht mit viel Aufwand abkriegen, aber. Wärmeleitpaste. Diese da. So. So. Gut. Ganz wichtig. Stecker wieder ranmachen. Sonst kann es passieren, dass wir nochmal auseinanderbauen müssen. Das wollen wir ja nicht. Gut. Das wäre das. Dreht sich. Okay. Dann mache ich das mal noch ein bisschen sauber. Und dann sehen wir uns gleich nochmal. So, das wollte ich euch jetzt nicht vorenthalten. Ich habe mir mal ein Tuch genommen. Ein bisschen Isopropanol drauf. Wie ihr seht, es geht ab. Muss jetzt natürlich nicht wunderschön werden. Wenigstens so ein bisschen.
Oh. Die Folie muss wieder drüber. Da hilft ja nichts. Ah, da. Hm, naja, gut. Nochmal drüber saugen. Ja, Moment. So, würde ich sagen, bauen wir wieder zusammen. So. So, jetzt aber. Der braucht noch nicht. So, dann schrauben wir an. Die WLAN-Karte. Die muss natürlich auch. Zack. Kabel dran. Die alte Festplatte.
Die 9. So. Oh, Fingerabdrücke entfernen. Oh. So. So. Oh. Alles fest. Alles dran. Alles dran. Kabel alle dran. Gut. Dann verbinden wir die Kabel wieder. Ist ein bisschen fummelig. Aber machbar. So. Kabel sind dran. Und jetzt. Bevor wir alles zusammenschrauben, kurzer Testlauf. Strom. Und siehe da. Bild. Windows bootet. Lüfter dreht sich. Wunderbar. Gut, alles aus. Kabel ab. Dann bauen wir zusammen. Dann
Siehst du? Mhm. Weg. Zack. Und die restlichen Schrauben. So. Klack. Gut. Akku wieder rein. So. Wunderbar. Okay, Akku alle. Dann nochmal Strom an. Und läuft der Hobel. Hätte man sicherlich noch ein bisschen genauer reinigen können, ein bisschen gründlicher. Das ist auch mal eine Kostenfrage. Und hier sollte es so günstig wie möglich sein. Das haben wir gemacht. Läuft. Luft kommt durch. Daten gerettet. Betriebssystem. Alles beim Alten. Gut. Ein, aus, runterfahren. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Und vielleicht sehen wir uns im nächsten Video wieder. Danke.